Hier ist irgendeine trockene Frucht. Vielleicht eine Orange oder so. Ich weiß es nicht. Bei uns zu Hause lagen schon mal Bananen und Zitronen und Tomaten so lange, bis sie richtig hart geworden sind. Und wir besitzen sie immer noch. Klingt jetzt komisch, ist aber so. In einer Schale mit unseren getrockneten Sachen. Und da würde sich dieses hier gut einreihen. Also es ist richtig hart. Aber ja, wir wissen nicht, woher es kommt. Also und was es überhaupt ist. Bei unseren ist das ja... Wir wissen ja ganz genau, was das ist. Das ist eine Sensation. Unsere getrockneten Tomaten. Die aussehen wie Rosinen. Nicht den Putzlappen abmachen. Das ist der einzige Lappen, wo man sich nochmal die Hände so kurz sauber machen kann. Achso. Die Kaka zumindest. Guck mal, das ist auch so ein alter, kleiner Tisch auf Rollen. Ist das aus Holz, Metall oder was ist das? Holz, ne? Glaube ich, Holz sein. Ich finde den gar nicht so schlecht. Gar nicht so scheiße. Ja, da steht. Was so weiter Ja. noch mehr Briefmarken und was. Guck mal, eine kleine Dose. Passt sehr gut zu all den 1000 Dosen, die ich zu Hause habe. Na gut. Polen, Serbien, noch mehr. Bayern, 19.11. Michel Nummer 78 in allen 3 Typen 1 bis 3 sehr sauber gestempelt. Die Typen unterscheiden die verschiedenen Datumschriften. Michel Wert 5 D-Mark. Hast du schon mal jemals in diese Truhe reingeguckt gehabt? Ja. Ist da Kleidung drin, oder? Briefmarken. Was? Da sind Briefmarken drin. Nein, im Ernst jetzt. Da sind Briefmarken drin. In der ganzen Truhe. Viele auf jeden Fall. Das ist ja zum Kotzen. Ja, hier sind irgendwelche alten Papiere. Weißt du, was das hier ist? Hä? Weißt du, was das hier ist, Magda? Nee. Hier hat jemand 480 Millionen Mark gezahlt für etwas. Für irgendeinen Druck. 480 Millionen Mark. Weißt du, aus welcher Zeit das denn stammt? Wo die so Hyperinflation war in Kiel, in Deutschland. Okay. Und alles so super teuer war. Guck mal, hier sind Briefmarken mit 500.000 hat eine Briefmarke wert, damit du das hier überhaupt versenden konntest. Ach so. Na gut. Oh, hier ist auch ein toter Schmetterling. No. Oh, hier ist noch mehr Hitler. Der hat scheinbar gerne gereist und dann hat er das hier aufgeschrieben. Das Sein verstimmt das Bewusstsein, steht da. Tun einfach so Zettel. Das hier. Ja. Vor allem alle Bilder, die man sieht, sehen immer schon so aus wie jetzt. Da sind sogar noch Briefmarken drauf. 55 Cent damals. Kein Datum drauf. Ich weiß nicht, wann man 55 Cent für. Wann hat man 55 Cent für einen Brief bezahlt? Anfang 2000 würde ich sagen. Dieses Jahr 5 Cent mehr, kann man gut zurücklegen. Ob seine Lebensversicherung eingelöst worden ist? Können wir damit reingehen und sagen, ne? Jährlich 300 Euro nur. 10.000 insgesamt. Warum, wenn man da in Urlaub fährt, kann ich ja verstehen, dass man das Hotel mag, ne? Aber warum nimmt man dann 80.000 Flyer von diesem Hotel mit? Schatz. Was? Das ist ultra gruselig. Es ist so ultra gruselig.
Es ist richtig doll gruselig, Mann. Hast du das angemacht oder ist es alleine angegangen? Ich habe das vorhin angemacht und es hat einfach nur gerauscht und nichts angemacht. Und dann habe ich irgendwann beschlossen, so und jetzt schmeiße ich das halt weg. Du guckst, ist so geil. Das ist voll gruselig, wenn ihr auf einmal irgendwas redet. Und er ist da gestorben und da redet auf einmal was. Man versteht nichts. Bestimmt ist die Batterie alle, deswegen redet er so langsam. Wenn es ein bisschen mehr Power hat, dann hört man ihn. Meinst du? Bewahr das auf. Waren das normale Batterien oder? Ich weiß es nicht. Hier sind die Dinger. Das ist auf jeden Fall sehr gruselig. Das lag hier die ganze Zeit und dann habe ich irgendwann beschlossen, so ja okay, scheiß drauf, da kommt kein Ton raus, weg damit. Und dann geht das plötzlich los und macht hier die Gruselgeräusche des Todes. Weil du wieder plötzlich ganz still warst und so, Schatz, was ist das? Ich möchte dir was vorlesen. Das ist eine ernste Sache. Bei unserem kurzen Gespräch heute mit uns vor dem Frauenhaus haben wir uns beide ja unmöglich benommen. Auf dein, du kannst mich am Arsch lecken, kam meine Antwort, du Hure. Ich jedenfalls entschuldige mich für diesen Ausdruck und so weiter. Das ist ein Entschuldigungsbrief. Ja, 2, 3, 4 Seiten. Liebe Hannelore. Er hat ja auch ultra viel zu der Hannelore hingeschrieben, nach Salzwedel. Ob sie von ihm weiß, dass er nicht mehr ist? Lieber Günther, man sagt zu keiner Frau eine Hure. Hier geht's aber weiter mit der Hannelore, ne? Ja? Liebe Hannelore, ich habe dir schon etliche Briefe geschrieben. Bist du zu feige, um auch einmal zu antworten? Komme also her... Hat Hannelore diese Briefe nie bekommen oder warum sind die nicht abgeschickt? Tja, weiß ich noch nicht. Komme also her und bringe deine Sachen alle in ein Zimmer und schließe dieses zu. Du magst dafür natürlich Miete bezahlen. Ach, ich glaube, das war seine Frau. Seine Ex-Frau quasi, die weggezogen ist. Weil das hier ist so ein Schreiben von wegen, sie ist schon weggezogen und sie soll jetzt ihre Sachen abholen. Und er lässt alles das in der Wohnung, was sie auf Papier aufgeschrieben hat. Denn ich habe eine Durchschrift davon. Du kannst also wieder zu deinem Rechtsanwalt laufen damit. Nett. Ich habe dieses Schriftstück selber aufgesetzt. Liebe Hannelore, kannst du wieder zu deinem Rechtsanwalt laufen. Hannelore, du wolltest es so haben. Wie schon gesagt, wer Wind sät, wird Sturm ernten. So steht das da? Ja, du kannst dir aber nochmal die ganze Sache überlegen. Ich bin nicht nachtragend und würde dir jederzeit jederzeit aufnehmen. Ich weiß nicht, ob Mutti und Annemarie dir schon geschrieben haben. Gestern hat Annemarie angerufen und wollte, kommen. Wollte kommen und um dir den Kopf zu waschen. Ich weiß nicht, warum sie nicht gekommen ist. Tja, man sollte mal Hannelore den Kopf ordentlich waschen, dann kommt sie wieder zu ihrem Günther zurück. Liebe Grüße, Otto. Nee, ist grüßt Otto. PS, habe fast 2 Tage geschlafen. Nicht wegschmeißen. Ich will das noch lesen. Leg das hin. Irgendwie auch heftig alles. Weil sie hat einen anderen Nachnamen als er. Hannelore Auffahrt oder sowas. Und das ist aber auch noch aus einer Zeit, wo noch 4-stellige Postleitzahlen waren. Aber die sind alle abgeschickt. Hat sie ihm die zurückgegeben, die Hannelore? Da sind alles Briefe drin. Das sind alles Briefe von Hannelore. Hannelore, du Hure. Auf dein Leck mich am Arsch, habe ich geantwortet, du Hure. Das auch noch so zu schreiben. Alter Atlas. So, jetzt Das auf. ist ja der Zahn, das ist natürlich drin. Na, wieder nicht. Ah, die Muft, ja richtig, die Kiste. Was sind das für Pillen hier? Cialis. Ich wusste, dass es so weit ist. Was ist das? Was ist das? Das ist für einen freudigen Tag. Ach, das ist sowas wie Viagra. Potenzmittel. Deswegen ja im Nachtschrank. Dann haben wir auch Potenzmittel gefunden, alles klar. Und Briefmarken? du hast die guten Briefmarken hingetan? Ja, dann hinten überall mittlerweile.
noch nie Viagra gesehen. Viagra. Sind bestimmt schon lange abgelaufen, aber wollen wir noch mal so einen Test machen? Ja, wie das funktioniert? Nein, wer? Ich glaube 2011 sind sie abgelaufen. Ja, die Kiste behalten wir, aber trotzdem würde ich jetzt nicht alles noch raus, oder? Hier ist hier wieder Briefmarken. Eigentlich im Gegenteil, wir könnten hier eigentlich die ganzen Briefmarken reinsammeln erstmal. Dass die wegkommen und vielleicht sogar noch Kameras mit reinlassen. Weißt du, was ich meine? Dass das die ganze Liste ist, wo wir noch Sachen durchgucken? Ja, zumindest diese ganzen Papierscheiße mit Briefmarken und Bildern. Ja, müsste man das eigentlich schön in die Kiste packen und nicht so wild Ja, aber wer hat reinwerfen. da Lust Müll, jetzt Alter. einzeln? Du kannst auch ein paar Mal zum Container jetzt machen. Ja, ich fahr. Mit meinem Quad? Ich glaube ja, das Ding hing auch, falls einer kommt, wenn man ihn überfällt. So. Den hing das nicht am Eingang. Raus. Ja, ne? Wunderbar. Packerschaufeln vorbei? Warum bleibt die immer nicht? Hallo, wartest du mal? Immer so voreilig. Auch am Ausladen. Hast du schon was gemacht? Statt mir zu helfen, willst du dabei wieder. So, ich bin hierher gefahren, habe mein Kistchen vorbeigebracht. Da. Abladen von meinem. Durch. Yeah. So. Habe ich hierher gebracht. Schmeiße ich das wieder hier rein. Einmal hin, alles drin. So, erstmal das aus. So, dann das.
jetzt nur noch Sachen in diese Kiste, weil es total praktisch. Und dann tun wir das auf Quad und dann kann ich damit zum Container fahren. Da jetzt bin ich. Und ich habe einen Quad. Er hat übrigens schon einen Namen. Er heißt Littlefoot. Ja. Ich und Littlefoot, die sind so cool.